Hallihallo und Willkommen bei dem nächsten Download Pack Video. Ja, es ist mal wieder soweit und zwar habe ich ein neues Pack zusammengestellt, von dem ihr euch dann wieder ganz einfach alle Strecken bzw. Fahrzeuge herunterladen könnt. Und zwar haben wir hier das Formel 1 2014 Pack mit fast allen offiziellen Strecken. Die einzige Strecke, die leider fehlt, ist Sochi, also die russische Strecke und von dem österreichischen Grand Prix fehlt leider Spielwerk. Das habe ich dann mit dem Red Bull Ring ersetzt. Ja, außerdem wird dabei hier auch das Fahrzeugpack. Es handelt sich hierbei um ein Modell mit verschiedensten Skins. Dazu werde ich auch den speziellen Link in die Beschreibung stellen. Das werde ich nicht extra hochladen, aber da gibt es einen guten Link zu Race Department. Ja, ich hoffe ihr könnt damit was anfangen und habt dann auch Spaß, wenn ihr in Assetto Corsa eure eigene Formel 1 2014 Saison erstellt. Und ich verabschiede mich von diesem Pack.